Wir sind hier im Herzen von Köln in der X-Post und haben uns hier zusammengefunden zur Expo-K 2023, unserer großen Messe für Keramik und Kamin in NRW. Wir haben 2 Messetage vollgepackt mit Aktionen. Wir haben dieses Jahr wieder über 50 Aussteller für uns gewinnen können. Das sind nationale wie auch internationale Fliesenproduzenten, Ofenlieferanten und auch Dienstleister dabei. Also das ist perfekt getimt, schon so früh im Jahr, weil es sind auch dann die Designneuheiten. Das heißt, wir haben die Design im Oktober. Hier zeigen wir 2 neue Kollektionen. Es gefällt mir hier besonders, an 2 Tagen ca. 1500 Leute begeistern zu können. Das passiert nicht so oft. Die Resonanz ist hervorragend. Die Kunden sind interessiert. Diese 2-Tagesmesse ist schon wirklich toll. Die Größe, aber dennoch das Familiäre. Und die ganze Abwicklung für uns als Aussteller war auch hervorragend, die Betreuung. Ich bin auch sehr überrascht von der Anzahl von den Besuchern bis jetzt. Eine sehr positive Stimmung, die ich da sehe. Und es freut mich auch sehr persönlich, weil die Produkte, die wir hier heute zeigen, auch sehr gut ankommen. Also für uns ist es allgemein interessant, die neuen Slabs, die Größenunterschiede, die alle kommen, die neuen Stärken. Und vor allen Dingen der Vorteil ist, wir können hier diese Sachen wirklich in Augenschein nehmen, anfassen, gucken, berühren, wie ist die Haptik, was hat man für eine Fliese in der Hand. Und das ist für uns von ganz, ganz großer Bedeutung. Und da wir jetzt die Möglichkeit haben, als erstes diese Neuheiten zu bestaunen und zu bekommen und auch Muster zu bestellen, ist das für uns ein Riesenvorteil. Also grundsätzlich ist heute Morgen schon sehr erfolgreich gewesen. Wir haben wirklich sehr, sehr gute Gespräche gehabt, auch mit potenziellen Neukunden. Deswegen macht man das ja hauptsächlich. Aber sicherlich auch die Bestandskunden, die sich halt die überarbeitete Technik anschaut. Also schon sehr, sehr gute Gespräche gehabt heute. Für uns ist es halt immer ganz wichtig, auf dem aktuellen Stand zu sein, was Abdichtungen betrifft, neue Techniken, Maschinen. Gut finde ich halt, dass hier alles so ein bisschen zusammentrifft, verschiedene Kleber, verschiedene Fugen, dass man das mal ein bisschen vergleichen kann. Wir haben heute hier ein bisschen was angewandt auch und da kann man dann halt immer noch mal was mitnehmen. Wir arbeiten in der Logistik, speziell für die Bauindustrie, für den Baustoffhandel. Wir sind auch Partner von Schmidt-Rudersdorf im Bereich der Auslieferung. Wir sind hier als junges Startup und freuen uns, hier bei der Expo-K dabei zu sein. Mich sticht eigentlich so die gesamte Organisation, auch die Menschen heraus. Das macht wirklich Spaß hier. Ja, das Schöne ist, dass ich alle Hersteller hier sofort dann auch ansprechen kann. Es sind viele neue Fliesen, neue Techniken auf dem Markt und ein paar haben wir schon auch bestellt. Ja, es ist ja einfach wieder total schön, die Lebendigkeit zu sehen, zusammenzukommen. Das vor 2 Jahren im Autokino war auch irgendwie mal was Besonderes, so bleibt in Erinnerung. Aber es ist nicht zu vergleichen mit einer Messe, wenn man sich hier begegnet. Der Stand ist gut besucht und wir haben einige neue Sachen im Gepäck. Und ich finde aber auch so, dass drumherum die Begegnungsbereiche, wo man sich treffen kann, die aufgebaut worden sind von dem Team von Schmidt-Rudersdorf, das gehört auch dazu, dass man sich austauscht über den Markt und Erfahrungen sammelt. Ja, ich finde einfach nur gut, dass es also alles nicht so beengt ist. Gute Aussteller hier sind, gute Marken da sind und auch die Gespräche am Rande. Man trifft hier Kollegen aus anderen Kreisen, aus Köln, Düsseldorf, die man kennt. Man fachsimpelt etwas, man bestellt Muster. Einfach alles locker, einfach, schön. Ja, neben Schmidt-Rudersdorf als Fliesenfachhändler sind wir natürlich auch mit unseren Schwesterunternehmen hier vertreten. Da ist die Firma Kipp & Grünhoff als Baustoffhändler. Und neu in unserer Unternehmensgruppe die Firma Holz-Hüttemann. Wir sind jetzt seit Anfang 2022 in die Gruppe der Magnarius mit eingetreten. Ja, und freuen uns, dass wir hier die Gelegenheit haben, uns hier mit vorzustellen in der Gruppe. Es ist eine Fliesenmesse. Wir zeigen Holz. Es ist eine neue Sparte. Die Messe ist top vorbereitet, sehr professionell. Hier schafft es ein Händler, eine Art Branchentag zu machen und die Industrie hier einzuladen, praktisch ihre Hausmessen hier vor Ort zu machen. Toll.